Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Kann man immer noch Billard spielen hier? Was, kein Billardtisch mehr, Alter, huere wack. Ja, es hat sich viel geändert, Bro. Es hat sich Jetzt alles machen wir das geändert. so. Also, Steps up hier. Hey Paco? What's up, homie? Was hast du für eine Schuhgröße im Moment, Tesla? Besser. Oh, ich hab keine Ahnung, Besser, Mann. 42. 42. Sag noch mal etwas. 42. Shit, Nein, shit. nein, du hast 52, Bro. What's good, homeboy? 52. Keine Ahnung. Poppin'. Ich bin Ja, neu in Bro. dem Game, ich weiß nicht Ja. Also, let's go. Hier. Herr Geiles Startkapital. Sieg, Alter. Beste Schau Mann. jetzt, was der für eine Karre ausparkiert, Also, Alter. warte, hier. Gang ihn holen, gang ihn holen. Ey, ist Was das, hast ist das der, Der den ich meine? Stab Sab. Ja, logisch. Ist das, oh, shit. Der Check, check, Stab, Stab. Also, einer von euch hat jetzt noch 100 gegeben. Zap, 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 zap. Oha, Hey, Franken sich. Ey, yo, Big Ich muss das Boss. unbedingt einzahlen. Ja. Big Boss. Wir sind gerade da beim Automat. Hast du gerade ein bisschen Kleingeld für mich? Ja, was brauchst du? Million. Brauchst du Cash? Ja, warte doch bis am Abend, ich muss go waschen, Bro. Bitte, Mann, ich habe keine Kleider, bitte, Mann. Nee. Aber Aber Hauptsache dafür auch Gold Chains, Bro. Hör, warte schnell. Und der Step. Es geht einfach nicht, Alter, Mann. Du musst Ah, du musst transferieren, noch ein du musst noch übernehmen. Du musst ein bisschen Bargeld mitnehmen, warte. Du Oi, oi, hast du musst schon auf die Bank einzahlen, Bro. Du musst auf die Bank einzahlen, komm. Du musst jetzt zum Automat. Dann musst du einzahlen. Bro, ist das kalt draussen, mal lass sein, so. Hure. Einzahlen, dann tust du den Betrag, den du jetzt bekommen hast, tust du unten eingeben bei Betrag und dann drückst du auf das Pfeil in der Mitte und dann hast du es auf der Karte drauf. Stabby, stab, stab. Was hat er so vor? Wo hab ich meine IBAN? Hä, was? Meine IBAN. Ah, du musst noch eine machen in dem Fall. Oh, Ja, Paco, er mach muss mal zuerst, dann. er muss zuerst zur Bank gehen und dort. Hey, aber ich habe das Auto habe ich immer ohne das Bankzeugs können rausnehmen. Du musst, glaub ich, hertransferieren. Er Wo ist dein sowieso, Auto ich glaube, er ist illegal eingereist, ohne dass das überhaupt noch geht, Bro. Er hat nicht Ja, einmal Mann. müssen Fragen beantworten. Nichts habe ich müssen machen. Shit, my boy. Ist Hure crazy, Bro. Er hat VIP durchgegangen. Ich bin illegal. Er ist über Italien, über die Berge gelaufen, Bro. Ich sage dir das. Scheiße. Im Tanker, Bro, im Tanker. Aber Ja, warte gehen wir schnell. zur Bank, das Hast einfach du, einblenden. wo Gott sei hast Dank. du dein Auto das letzte Mal einparkiert? Wo, Ja, ich schon glaub, hier. ich glaube da, Du bist ja, hier Mann. geschlafen, Bro. Du bist vorhin hier aufgewacht. Hast du es vielleicht abgeschleppt? Nein, also es steht auch, es steht, wenn ich E drucken sollte, steht Mercedes-Benz. Und das steht nachher nicht genug Geld, aber ich habe genau so viel. Ah, das ist schon komisch. Jetzt steht E, jetzt drücke ich E. Es steht Mercedes. Ja, er ist aber bei, vielleicht. Ah, er ist bei der Goldstein Garage. Wo ist das? Ja, das ist hier, da, das ist da, hier. Das ist da, das ist da. Das sollte eigentlich hier sein. Dann jetzt solltest du steht, eigentlich jetzt dort- steht zurückbringen und ausparken Ja. 1500. Genau. Dann drückst du da drauf. Nicht genug Geld auf dem Konto. Ah, dann musst du aufs Konto Aber er muss tun. einzahlen. Er muss Ah, Konto und machen. er hat Kann er kein das am Konto. Automat hier? Nein, ich glaub nicht. Du musst schnell zum Ding fahren. Also, warte, wir gehen schnell Bank. Ey, Step, Step. Damn, ja, Bro. Schau, ich hab da einen, der dir gefallen kann. Was? Was? Das Auto. Warte. Das Auto, zeig mal. Ach du Scheiße, Alter. Ja, du musst schauen, was God der kann. Was der Karre damn. kann. Gib ihm mal, Bro. Ich muss schnell selber Ja, das ist ein überlegen. Lowrider. Du musst aber mit der er springt. rechten Hang, Bro. Ja, musst jetzt schauen, Bro. Wo Ja. er springt. Oh Mann, ihm. Lass mich Ah, mal. Mann, gib mir, Mann. Ja. Brutal, Alter. Mann, Mann, Brutal. Mann. Massaker. Schon, gell? Alter, brutal. Bro, ich weiss selber nicht einmal mehr wie, Alter. Fick mich nicht, Paco, mach du. Aber böse Karre, Shit. verdammte Karre. Ich weiss nicht mehr wie. Hey Homies, was läuft, man? Was Papa Dilly, man? Alles fit, Jung? Shit. Ist das der Goldstein? Goldstein? Ist gut, ist gut. Nein, Bro, der Armin. Gut. Ah. Jungs, Ist gut, ich schwöre, Armin. heute haben wir einen Boxkampf. Ich will jeden 100% gell sehen. Bro, ich Was will für dann Boxkampf? liegen. Wir machen Boxkampf. Didi, lueg. Oh, schau jetzt, Hey, Stab chill, Sab. leg das Handy Hey, auf. Schau, schau, schau. Ich weiß schon, egal 2 Meter groß, 2 Meter breit, ein Pust. Welche Karre? Der Weiss? Ah, scheiße, Bro. Kläglich verloren. God damn. Hey, ich würde abhauen, Bro. Ich schwöre, wie dumm bin ich denn gewesen eigentlich? Schau, du musst aber ganz Für den fucking. Es war so gewesen, er hat gesagt, wenn ich verliere, wir haben Ping-Pong gespielt, er hat gesagt, wenn er verliert, gibt er mir den Karren und wenn ich verliere, muss ich aus der Familie raus. Und ich war dann in der albanischen Mafia gewesen. Und wer hockt jetzt hier im Karren, wo er eigentlich gewonnen hat? Hey, wo ist dein Boot, Alter? Das ist die Ja, andere das Frage. Boot, das ist beim Cäsar, Mann. Paco, gib mal mein Boot. Mein Boot vor allem, mein Boot. Man, Es wo ist er nicht meins, du hast verloren. Ja, das Boot einmal ist gekommen, wo wir Gaio bei uns bei Perico waren und dann haben wir nicht Bro, wir haben zurückgekommen. gefühlt um 10 Boot gespielt, aber das Geilste ist, wir sind dann einfach etwa 5 Bier, 5 Bier und mindestens 5 Jägi-Shots into Alkohol gewesen und haben dann Ping-Pong gespielt. Bro, ich hab den Ball etwa dreimal gesehen, Alter. Ich gehe und ich habe gewonnen. Ja, ich weiss, gleich, Alter, richtig behindert.